Der kleine Bär und der Igel brachten dem Vogel das Material für sein Nest. Daraufhin brachte er ihnen 2 Äpfel hinunter. Endlich waren sie zufrieden, endlich konnten sie ihren Hunger stillen. Der Vogel flog glücklich davon und sie wollten gerade anfangen zu essen, als Würmer hatten sich schon in den Äpfeln eingenistet. Und was soll der kleine Bär jetzt tun? Soll er versuchen, an neue Äpfel zu kommen? Oder soll er die vorhin abgelehnten Beeren den Würmern anbieten im Tausch zu den Äpfeln?